Motivation Motivation Ein Motiv, ein Bild Es fixiert, fokussiert, was man will Wie ein Ziel, weit entfernt, wartet still Es zu erreichen ist nicht leicht Der Weg ist weit, manchmal wild Man schwimmt gegen Wellen und rennt gegen den Wind Man macht zwei Schritte zurück und setzt dann an für den Sprint Man rennt gegen Mauern Es definiert, wer wir sind Stehen wir auf, wenn wir fallen oder legen wir uns hin? Was treibt uns an? Ist die treibende Kraft? Nutzen wir Energie, die uns die Reibung verschafft? Laden uns auf an Widerständen und Gegenpolen? Fließen wir mit dem Strom, um Spannung in unser Leben zu holen? Sind wir ehrlich Aufgeben ist einfach Wir finden Entschuldigung, dass man es nicht allein schafft Reden uns raus und reden uns ein, wir hätten alles versucht Die Wahrheit ist leider meistens Wir waren nicht diszipliniert, reflektiert und manchmal nicht engagiert genug Manchmal waren die Ziele zu weit gesteckt Der Rahmen zu groß Selbst wenn man ihn aus der Vogelperspektive überflog Aufgeben ist einfach Was tun wir dann? Werfen wir hin? Zweifeln wir an uns? Zweifeln uns an? Oder spulen wir zurück wie ein Tape? Alles von vorn, alles von Anfang an Und halten uns vor Augen Erst am Ende Kommt alles zusammen Wir gehen Schritt für Schritt Millimeter für Millimeter Ein Handgriff folgt dem nächsten Wie ein Mosaik Das Bild Komplettiert sich später Es baut sich auf Wächst und nimmt Gestalt an Alles ist ein Prozess Es fließt nicht alles nach Schaltplan Sie Rückschläge Nicht wie Boxhiebe Sieh sie eher wie Tennis Spiel den Ball schnell zurück Verwandle sie zur Erkenntnis Wer willst du sein? Wo willst du hin? Wer gibt dem, was du tust Was du suchst Seinen Sinn? Es bist du Deine Stärke Deine Ideen Dein Willen Dein Anspruch Etwas zu ändern Du bist Regisseurin in deinem Film Dein Auge Dein Herz Deine Liebe für die Details Dein Kampfgeist Dein Verantwortungsgefühl Dein wacher Geist Deine Fähigkeit Flexibel zu reagieren An den Defiziten zu arbeiten Und mutig zu improvisieren Fehler passieren Fehler werden korrigiert Worauf es ankommt ist Dass du niemals Niemals Deine Courage verlierst Deine Courage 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 Deine Courage